Hallo, schön sind ihr da bei Handgelenk mal Pi. Ich bin Ann. Unsere Kartei vervollständigt sich langsam. Wir sind schon beim H angelangt. Das sind natürlich unsere Karten für unser Briefjournal, die, die wir schon gemacht haben. Und jetzt kommt doch noch eine neue Karte dran. Die da müssen noch auf die Seite, die gehen warten. Meine neue Idee für die Karte wäre gewesen: Ich habe hier ein Blöckchen mit alles so, ja, Meer, Sommer, Sonne, Schiff, Ferien, Brief schreiben, Karte schreiben, das passt doch alles wunderbar zu unserem Briefjournal. Und Blau auf Blau natürlich passt auch wunderbar. Und ich würde sagen, ich nehme mir doch jetzt einfach mal also ein paar raus, die mir auch gerade so ganz gut gefallen. Und nachher dann schauen wir, was es damit gibt. Weltkarte. Das Schiffli da habe ich noch schön gefunden. So. Und ich habe gedacht, ich mache einfach auf beiden Seiten das Gleiche, das Ähnliche. Violett, passt das? Ja, das wollen wir, glaube ich, jetzt noch. Wie wär's mit dem noch? Oder das Wilde? Weißt du was? Ich nehme einfach beides. Komm, nehmen wir den auch noch. So viel brauche ich den ja wahrscheinlich nicht. Das ist wirklich ein bisschen viel. Ich habe mir noch ein paar Sommervögel parat gemacht. Ich weiss nicht, ob ich die brauche. Ich habe mir noch ein bisschen Stempel parat gemacht. Ich weiss nicht, ob ich die brauche. Aber auf jeden Fall möchte ich doch noch... Oh, da ist ja noch ein... Hallo? Aha. Oh, blau. Oh, ich wollte eigentlich nur das parat machen. Aber weißt du was? Dann machen wir auf einer Seite die Farbe und auf der anderen Seite machen wir blau. Hallo? So. Genau, dann reissen wir hier einfach so ein Zettel, kleben das in die Mitte oder irgendwo her und dekorieren das mit dem Zeugs. Und würde ich sagen, Achtung, fertig, los! So, ein bisschen Zeitung zum Leimen brauchen wir natürlich noch. Und Leim, selbstverständlich. So, und etwas zum Inken. Ich nehme jetzt das Braune. Ich habe mir dazu vorher noch überlegt, etwas Blau nehmen. Aber ich glaube, das wäre ein bisschen zu viel des Guten. Zu viel des Blauen. So, das da nehme ich auch drauf. So, auf der Seite lasse ich es, glaube ich, gerade. Und dann machen wir doch hier mal eine schöne Collage. Schiffli da. So. Und da noch irgendwas. Da drunter noch ein bisschen Landkarte. So. Ei, ei, komm. So, das passt mir aber nicht. Das passt mir auch nicht da. So, jetzt aber. Oder wenn wir da oben noch ein Streifli. Und komm, da oben könnten wir doch auch noch so ein bisschen. So ein bisschen. Ein bisschen Landkarte. Genau, oh ja. Das gefällt mir. Hey, das sieht doch gut aus. Ja, ich glaube, das lehme ich doch jetzt mal an. Oder eben Inke. Hallo, Inke zuerst. Wieder einmal meine Vergesslichkeit. Hat das alles ein bisschen mehr zusammenschieben sollen. Ja, und dann machen wir jetzt halt dann da noch irgendetwas drauf, oder? Ja, ich glaub schon. Gut. So, oh ja, hey, das ist ja mega schön. Das ist cool. Und ich frage mich gerade, ob wir da so ein bisschen Text noch sollen drauf stempeln. Aber vielleicht nur so ganz fein. Nur so, also ein bisschen. Und das mache ich in braun. Ich teste mal auf der Zeitung. So. Ja, komm, nur so. Nur so andeutungsweise, hä? Ja. So, und komm, wir machen noch eine Briefmarke. So. Und natürlich brauchen wir da auch noch den Poststempel. So. Und jetzt brauchen wir noch ein Sommervögeli. Irgendwie habe ich noch Lust auf ein Sommervögeli. So. Ja, das gefällt mir. Voilà! Hey, das ist doch mega schön. Ich finde das hübsch. Ha, wie hübsch. Andere Seite. Habe ich das Gleiche vorgehabt, einfach eben in Blau. In dem Fall. So, ich inke das gerade, dann habe ich das schon erledigt und vergesse es nicht. So. Genau, und jetzt wollen wir mal schauen. Da hat es doch noch so einen schönen Seestern. Und das ist eben auch noch so hübsch. Oh, oder auch die. Das ist ja ganz ähnlich. Und das ist jetzt schon angerupft. Komm, dann nehmen wir doch da die Koralle. Oder was, das Seegras oder was das auch immer ist. Mal schauen, es verdeckt es natürlich jetzt genau. Dann müssten wir es hier übernehmen. So, das da. Das ist auch noch so schön. Basteln wieder komplett am Rändli. So, nehmen wir das hier ganz unten. Oder lieber oben? Nein, irgendwie passt es mir nicht. So. Halt, das ist der Weg um. Ah, das ist nachher blöd. Was haben wir da noch? So. Jetzt hier auch hier in der Mitte noch irgendwas. Der Fisch wäre eben schon cool gewesen, aber gut, wenn der da so rausschwimmt, oder? Das könnte man machen. Genau. So. Genau, und jetzt nur noch oben. Da. Es ist ein bisschen hoch. Ich glaube, ich muss hier ein bisschen weiter runterkommen. Habe ich jetzt echt zu viel abgerissen? So, nein, ich glaube, es kommt gerade gut. Ich glaube, es kommt gut. So, haben wir da alles noch ein bisschen rauf. Und da gefällt mir die Kante nicht. So, ich glaube, jetzt sind wir drinnen im Game. So. Jawohl, so gefällt's mir. Alle Schnipsel kommen weg. Und dann müssten wir jetzt alles noch inken. So lieg. Voilà. Dann die hier weg, damit wir hier kleben können. Kleben wir doch das. Zack. So. Ah, der Fisch wird noch ein bisschen mehr für schauen. Sehr hübsch, jawohl. Gefällt mir. Jetzt könnten wir doch hier auch noch etwas drauf schreiben. Aber ich glaube, machen wir das mit dem. Und das mal in schwarz. Ein bisschen viel. Ist das ein bisschen viel gewesen? Nein. Nein, auf jeden Fall nicht. So, und dann nehmen wir doch jetzt das hier. Mit dem Flugzeugli. So. Oh ja. Haben wir was anderes? Könnten wir doch eigentlich noch. So First Class. Ja. Aber vielleicht nicht verkehrt, hä? Genau. Jawohl. Sehr schön. Und jetzt kommt doch das auch noch ein Sommervögeli über. Oh, schau mal, wie herzig. Aber jetzt ist der Fisch dort ein bisschen im Weg. He? So, kommt der, will noch ein zweites. Der will noch ein zweites, aber auch so ein feines. So, etwas da. Nein. Oder der. Oh. Oh ja. So. So. So ist gut. Ich finde das so schön, wenn die Sommervögel so ein bisschen durchsichtig sind. So. Oh cool. Hey, mega schön sind sie geworden, die zwei Karten. Die ist ein bisschen gröber und die da ist ein bisschen feiner, dunkt mir. Aber ich könnte mich auch wieder nicht entscheiden für irgendeine Seite. Ich finde beide mega schön. Hey, und sie passen doch total da zu unseren zwei anderen Karteikarten. Sieht doch alles super schön und stimmig aus. Und die kommen dann hier in unser Briefjournal rein. Hey, mega cool, es hat mir mega Spass gemacht. Ich freue mich schon auf die nächste Karte, weil da sind wir ja noch ganz leer und das sehen wir dann beim nächsten Mal. Tschüss!